Hast du auch Deutsche, gell? Nein. Nein. Oh, ich muss da schauen wegen dem Mikrofon. Hallo, ich bin Nadia. Hallo, ich bin Robin. Und ja, wir sprechen heute ein bisschen über unsere Beziehung. Ich bin 29. Ich bin 36, bin mit einem 7 Jahre jüngeren Deutschen zusammen und bin sehr glücklich mit ihm. Schön. Ich bin auch sehr glücklich. Schön, schön für dich. Nein. Also wir haben vorher miteinander gearbeitet hinter der Bar. Und ich war sogar noch in einer Beziehung gewesen. Genau. Es war, glaube ich, schon teilweise vielleicht mehr unterbewusstes Interesse, also bei mir auf Also bei jeden dir, Fall. bei mir nicht. Nein, bei mir wirklich nicht. Also ja, also eigentlich war es so gewesen, dass er von einem Gast angemacht worden ist, also von einem, der auf Männer steht. Und dass ich dann einfach ihm provokativ einfach mal einen Kuss aufs Maul gedrückt habe. Ja, durch das irgendwie hat sich das dann entwickelt und er ist auch ziemlich schnell zu mir gezogen, weil ihr WG-Gespänli plötzlich einen Freund hatte und ich habe dann gefunden, ja, kommst mal, kannst du zu mir. Ich habe eine dreieinhalb Zimmerwohnung, brauche ich eh nicht. Du bist einfach in dem Zimmer und nicht in dem, aber zu dem ist es gar Nee, nicht ist gar nicht gekommen. gekommen. So weit. Ja. Ich finde es super. Ja, ich habe mir das vielleicht schon öfter ein bisschen so vorgestellt und dann ist es dann halt so gekommen. Aber natürlich vielleicht, okay, die Situation her, vielleicht jetzt nicht die optimalste. Aber nein. Das glaube ich nicht gerade erwidert. Also ich habe nicht gesagt, dass ich ihn auch liebe. Gar nichts hast du gesagt. Ich war ein bisschen überfordert gewesen. Also ich habe es sicher auch im ersten halben Jahr gesagt. So. Ja. Okay. Das wissen wir noch. Ich habe halt einfach immer wieder gedacht, er ist jung. Und das im Hinterkopf immer so die alten Facebook-Bilder von ihm. Er ist halt so mit seinen Kumpel auf Mallorca go Ballermann Ferien machen und voll Solarium braun und Ja, das war halt so Facebook-Profil noch von und meinen voll Zeiten durchtrainiert. So. in Deutschland und so. Ja.